Hallo zusammen, wir sind gerade in Zürich unterwegs und wir denken, wir nehmen euch heute mal ein bisschen mit. Wir sind auf dem Weg zu Google und am Abend geht es noch zu einem Event von Microsoft. Und wir denken, wir nehmen euch ein bisschen mit und sagt uns doch, ob ihr so Videos cool findet und wir uns auch, euch einfach ein bisschen durch den Tag mitnehmen. Lasst uns doch ein Kommentar da. Viel Spaß im Video! Wir sind jetzt gerade ein bisschen knapp dran. Wir sind hier bei der Google Office, falls ihr die noch nie gesehen habt. Und ja, es geht heute um YouTube und sind gespannt. Werde sicher auch noch ein paar andere Schweizer YouTuber treffen. Und jetzt müssen wir das 110 finden. Weißt du, was 110 der Eingang ist? Google ist auch schon schön Weihnachten. Schau mal. Es geht ein bisschen um. Hello, yeah. Thank you. Wir haben jetzt gerade bei Google zu Mittag gegessen und da hinten in der Hürlimann Bar. Und ja, es war mega fein gewesen. Es ist schon cool, bei Google können alle Mitarbeiter da kostenlos essen. Und jetzt geht's weiter, sind wir mal gespannt. Also es gibt euch auf jeden Fall, weiss ich leider noch nicht, aber entweder sehen wir uns gerade im Office oder... Hi! Just introduce yourself and your channel on YouTube, and maybe just not necessarily what was performing, but just a video that you just didn't like. Ich habe jetzt gerade ein paar spannende Vorträge gehört und jetzt geht's im Game Room. Gell? Was, gell? Jetzt geht's im Game Room. Bist du schon im Game Room immer gesehen? Ich habe es gestibitzt, jetzt gehört zu mir. Ja! Product Placement on point. Und ich bin die Schnellste im Stegenlaufen, merke ich gerade. Wodurch müssen wir? Wodurch müssen wir? Valeria? Mit der Nase noch. Also, Das wäre da. Da rein. Hat ja gestimmt. Game Room, jetzt sagen. Valeria? Oder Adi? Wer hat das gekauft? Das ist irgendwie. Wo hat der das gekauft? Gogimbal.ch. Wahlweise darf man nicht filmen, aber heute Bei dem Game Room 1 darf man filmen. Und das ist mega cool. Wir haben extra gefragt und heute darf man filmen, ja. Mega cool. Adi und Anna am Töckeln. Schauen wir mal, wer besser ist. Ja, komm Anna! Oh, ich habe eine neue Kollegin gefunden. Das kann ich auch noch ganz schnell zeigen. Hi! Ich glaube, jetzt kommt sie etwas essen über. Jetzt ist sie gerade nicht so... Ein bisschen abgelenkt. Ja, aber... So, Sophie, gell? Sophie, genau. Sophie. Fein. Fein. Das ist schon mal geil. So eine fast aber da hinten hat so eine Stange, eine Feuerwehrstange, wo man über einen Stock kann quasi in die Küche runterrutschen. Das ist etwas daheim. Okay, Qual der Wahl. Was nehmen wir da? Ah, geil. Kaui. Wir haben die Aufgabe, Vorschläge zu machen, was YouTube könnte verbessern könnte. Und das sind jetzt auch meine Vorschläge. Und ja, für mich wäre eigentlich einfach, dass man lokal Schweizerdeutsch irgendwie ein bisschen besser kann wahrnehmen kann, weil im ganzen riesen Content-Mix gehen natürlich unsere Sachen ein bisschen unter. Und, ja. Ich habe einen Auftrag bekommen, und zwar, wenn YouTube ein Produkt wäre, das man im Supermarkt Könnte kaufen, wie würde das aussehen? Haben wir da brainstormt und da entsteht gerade unser Produkt. Ich schaue mal, wer wie viel. Hallo Sophie. Hey. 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 Oh my God, there's a dog. Sophia, right? Yeah, she's working Wird gerade very hard. Dreifach gefilmt. We shouldn't be filming this because they can fire us for having dogs. Really? The ingredients of our YouTube is knowledge, personality. That we have a A/B testing. Das ist schon mal ein cooler Raum, hä? Der Flipperkasten wird auch noch gerade repariert da hinten. Und Anna ist unser YouTube-Federer, sozusagen. Wir haben jetzt mega den Stress gehabt, wir haben von Google allen schnell müssen Tschüss sagen. Und jetzt sind wir auf dem Weg an ein Blogger-Event von Microsoft, wo wir können kochen. Und da hinten hat es einen lustigen Sieg. Ja. Ja, jetzt gehen wir zu Microsoft und nehmen euch mit. Wir sind jetzt beim Microsoft-Event angekommen und es gibt wieder ganz viel Feines zu essen. Und, oh! Das ist verkehrt rum gewesen. Ja, und ich habe vorhin die feinste Focaccia gegessen, die ich je gegessen habe. Das ist so gut gewesen. Leider ist sie schon weg. Da wäre sie gewesen. Genau, da wäre sie gewesen. Aber ja. Und wir tun nachher Gutzeln. Ich freue mich mega drauf. Wir machen jetzt Glühwein-Cupcakes und das sind Zutaten. Und dann tun wir hier so Wälzer drin. Ja, bin gespannt, wie die werden. Alle ganz fleissig am Arbeiten. Da. Wir haben jetzt gerade Cupcakes gemacht. Sie ist so fein. Der Adi ist das Topping am machen für Cupcakes. Und wir haben Cupcakes selber gemacht. Es gibt Glühwein-Cupcakes. Oh, was gibt das? Brownies? Ein Schoki-Lebkuchen. Oder? Schoki-Lebkuchen. Sehr cool. Ja. Sehr schön. Ja, ich Lebkuchen nicht so gerne. Da kommt die Weihnachtszeit immer wieder. Dieser Backofen ist eigentlich der da, oder? Da hinten sind unsere... Oh. Ich glaube, falsch gemeint. Auf jeden Fall, da hinten sind unsere... Vielleicht kennen Sie ihn, der René Schudel. Wir kennen ihn vor allem aus der Fernsehwerbung. Kennt man doch immer irgendwie Kochen mit René. So. Und, Schatzi? Ich habe gerade vegane Schoki gegessen. Vegane Schoki? Das ist eh nicht vegan. Wirklich? Es schmeckt ein bisschen nach Marzipan. Ist mit Mandeln, oder was? Oh, schau mal, cool. Da hinten gibt es Praline. Wasser, das du brauchst pro Fleisch. Das finde ich, das, ja. Aber das brauchst du eben auch bei etwas. Nein, ich übertreibe eigentlich auch, weil er tut eigentlich... Was? Erzähl's der ganzen Welt. Du bist gar nicht, du bist mega gut im Kuchen dekorieren und glasieren. So. Ja, die. So, jetzt müssen wir ein bisschen Mühe geben. Wir sind jetzt wieder zurück zu Hause. Wir haben einen extrem coolen Tag gehabt und wir hoffen, euch das Video gefallen. Und lasst uns doch ein Feedback da, ob ihr es gut gefunden habt, dass wir uns ein bisschen dass wir euch ein bisschen mitgenommen haben, was wir heute so erlebt haben. Und ja, etwas am schönsten heute war, wir haben so viele coole Leute wieder gesehen, wie zum Beispiel die Anna, Miss Impulsiv, der Laia von Mr. und Mrs. Vlogs, der Joel, Smiley Peace Fun oder die Anja, Shushu vom Fashion Blog oder Justina, Justy Beauty. Und ja, lasst uns doch gerne einen Daumen auf da, wenn euch das Video gefallen hat, abonniert den Kanal und bis bald. Tschüss zusammen!